Erinnerst du dich an die Zeit, als die Welt noch groß und voller Wunder schien? Als Traurigkeit nur ein vorübergehendes Gefühl war und Wunden schnell heilten? Die Zeit, in der du glaubtest, alles sei möglich? Diese Momente der Unsicherheit, die du jetzt erlebst, sind nur vorübergehend. Denke daran, wie stark du in der Vergangenheit warst und wie viele Herausforderungen du bereits überwunden hast. Lass die Traurigkeit zu, aber erlaube ihr nicht, dich zu definieren. Die Wunden mögen tief sein, aber sie werden heilen, genau wie sie es immer getan haben.